Alles, was wir benötigen, das schenkt uns die Natur. Und manchmal, wenn wir was brauchen, kommt auch ein kleiner Zufall zur Hilfe. Mein Aloe-Gel war schon eine ganze Weile alle und bis ich an die Tuben rankam, die meine Schwägerin mir aus Mallorca mitgebracht hatte, dauerte es noch ein bisschen. Dann habe ich im Bioladen frische Aloe Vera Blätter entdeckt und kurzerhand mitgenommen. Daraus habe ich dann erstmal mein eigenes Gel hergestellt und wie genau ich das gemacht habe, das möchte ich euch heute mal zeigen. Ich kann mich noch gut daran erinnern, dass meine Oma früher immer eine Aloe-Pflanze auf der Fensterbank stehen hatte. Die hat sie gehütet wie ihren Augapfel. Und wenn wir Kinder uns mal beim Spielen die Knie aufgeschürft hatten oder die Mücken uns zerstochen haben, hat sie einfach ein Stück davon abgeschnitten und das Gel direkt auf die Haut aufgetragen. Es hat gleich ein bisschen gekühlt und oft sah es am nächsten Tag schon deutlich besser aus. Diese einfache Wirkung aus der Natur hat mich bis heute begleitet. Seitdem habe ich eigentlich immer Aloe Vera Gel zu Hause. Es sei denn, es geht mir mal aus. So wie vor kurzem. Aber Nachschub war schon unterwegs. Ich hatte bei meiner Schwägerin, die gerade auf Mallorca Urlaub gemacht hat, 2 frische Tuben Aloe Vera Gel direkt von der Insel geordert. Die hat sie mir auch mitgebracht, aber bis wir uns sehen konnten, hat es dann noch ein bisschen gedauert. Also musste ich kurzerhand improvisieren. Und manchmal spielt einem das Leben ja genau das Richtige zu. Im Bioladen habe ich frische Aloe Vera Blätter entdeckt, die mit nach Hause genommen und gleich verarbeitet. Und so konnte ich die Zeit erstmal gut überbrücken, bis ich an meine Tuben kam. Wer sich mit Aloe Vera nicht so gut auskennt oder vielleicht noch nie was davon gehört hat, das ist eine dickblättrige Wüstenpflanze, die in ihrem Inneren ein klares Gel speichert. Und genau dieses Gel hat's in sich. Es wirkt kühlend, beruhigend und entzündungshemmend. Und deshalb wird es auch schon ganz lange bei Sonnenbrand, kleinen Verletzungen, Insektenstichen oder gereizter Haut verwendet. Besonders ist, im Gel stecken über 200 Wirkstoffe, darunter Vitamine, Mineralstoffe, Aminosäuren und ein besonderer Stoff namens Azemanan, der die Zellerneuerung unterstützt. Man braucht nicht viel davon, aber es kann viel. Bevor man jetzt das Gel verwenden kann, muss man das Blatt erstmal vorbereiten. Dafür wird unten am Blatt einfach ein kleiner Rand abgeschnitten und das Ganze stellt man mit der Schnittstelle am besten über Nacht in klares Wasser. So kann nämlich das gelbliche Alulin ablaufen. Das ist ein bitterer Stoff, den die Pflanze bildet, um sich zu schützen. Für die Haut kann er manchmal reizend sein und deshalb ist es gut, ihn vorher rauszuspülen. Am nächsten Tag ist dann das Blatt bereit zur Weiterverarbeitung. Dafür schneide ich zuerst mal mit dem Sparschäler die Dornen an den Seiten ab, denn die pieksen nämlich ganz schön. Dann teile ich das Blatt in kleine Stücke, so lässt sich nachher die Schale viel leichter abschneiden. Das Gel da rauszulösen ist nämlich eine ziemlich glitschige Angelegenheit. Mit einem scharfen Messer entferne ich vorsichtig die obere und untere Schale und übrig bleibt das reine Aloe Vera Gel, klar, weich und kühl. Dabei ist so ein bisschen Vorsicht geboten, denn durch die glitschige Konsistenz kann man leicht mit dem Messer abrutschen. Deshalb arbeite ich auch lieber mit den kleinen Stücken, dann lässt sich das Ganze besser handhaben. Die groben Gelstückchen kommen dann bei mir direkt in den Mixer und ich lasse das Ganze ein paar Sekunden auf hoher Stufe laufen, bis so ein feines, gleichmäßiges Gel entsteht. Etwas dickflüssig, aber ohne Stückchen. Wer jetzt keinen Hochleistungsmixer hat, der kann das Gel auch mit einem ganz normalen Pürierstab verarbeiten. Wichtig ist nur nicht zu lange, damit es nicht zu warm wird und die Inhaltsstoffe erhalten bleiben. Anschließend gebe ich das Gel durch ein feines Tuch oder Sieb, damit auch noch die letzten Fasern verschwinden und alles schön glatt und cremig wird.
Und jetzt ist das Gel eigentlich auch schon fertig. Entweder direkt zur Anwendung oder wenn man nicht gleich alles verbraucht, lässt es sich auch wunderbar einfrieren. Ich nutze dafür zum Beispiel meine Edelstahl-Muffin-Förmchen. Darin fülle ich das Gel portionsweise ein, mische es aber vorher noch mit ein paar Tropfen Vitamin E. Das verlängert nicht nur die Haltbarkeit, sondern ist auch noch für die Hautpflege optimal. Was ich besonders gern mit dem Aloe Gel mache, ich stelle mir damit meinen eigenen Ice Cube her. Den habe ich ja schon in meinen früheren Videos ab und zu mal gezeigt, könnt ihr euch gerne mal anschauen. Ich fülle dafür zuerst den unteren Teil der Cube-Form mit dem Gel, setze dann das obere Teil drauf und befülle den Rest mit einer kleinen Spritze. Dann kommt das Ganze ins Gefrierfach und zur Pflege fahre ich dann damit morgens und abends sanft über mein Gesicht. Das kühlt und strafft und gibt sofort Frische. Auch mein Sohn nutzt den Cube ganz gerne, vor allem, weil er so schlimm Akne hat und er sagt auch, das tut seine Haut richtig gut. Für unterwegs fülle ich mir immer etwas Gel in so einen kleinen Roller, den habe ich dann immer in meiner Tasche und damit kann man dann ganz gezielt auf Mückenstiche, Pickel oder gereizte Haut tupfen. So, jetzt habt ihr mal gesehen, wie man Aloe Vera Blätter verarbeiten kann. Man kann sich das Ganze auch sparen, indem man einfach Aloe Gel in der Tube kauft. Aber mein Gel ist noch bei meiner Schwägerin. Bis ich das jetzt bei mir hatte, habe ich gedacht, komm, ich nehme mir die Blätter mal aus dem Bio-Supermarkt mit und verarbeite das mal. Es ist ein bisschen Arbeit, ja, und es ist ein bisschen schlotzig und man muss auch aufpassen, dass man sich nicht in die Finger schneidet. Aber letztendlich ist das ein pures Naturprodukt und das ist so mega genial. Ich fülle das, wie gesagt, hier immer in meinen Ice Cube rein. Mein Sohn nutzt das gerade ganz intensiv, weil er so schlimm Pubertätsakne hat und da kann man wirklich zugucken, wie das besser wird. Dann habe ich es genutzt schon für Mückenstiche. Ich hatte letztens einen unterm Busen. Ich weiß auch gar nicht, wie da eine Mücke hinkam und vor allen Dingen wann. Ne? Ich bin ja immer angezogen. Und da habe ich es drauf getan und da konnte ich auch wirklich zugucken, wie es mehr und mehr verheilt ist. Und dann habe ich im Sommer schon seit Jahren in den Kniekehlen immer so einen Ausschlag. Das ist so ein Schweißausschlag, Schwitzausschlag. Ich juck mich und kratze mich die ganze Zeit auf und das entzündet sich und wird immer schlimmer. Und auch da habe ich das drauf getan und es ist jetzt in den letzten Tagen peu à peu immer, wenn ich das drauf getan habe, immer besser geworden von Tag zu Tag. Und ich schwöre einfach auf dieses Aloe Gel, ob nun aus der Tube oder frisch gemacht, finde ich beides ganz toll. Ja, genau. Das war's mit meinem kleinen Video jetzt. Ich tue das jetzt mal wieder in die Kühltruhe hier, bevor das auftaut. Es gibt sicherlich noch ganz andere Anwendungen, da muss man mal googeln. Aber es ist ein tolles Produkt. Und ich muss jetzt hier geschwind noch alles aufräumen. Wenn euch mein Video gefallen hat, wollte ich noch sagen, dann lasst mir gerne als Dankeschön einen Daumen nach oben da. Und ich sage jetzt einfach mal Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.